Hallo und grüß euch, Pizzeria und Jaus, Hooligans auf speziellen Wunsch von Michael S. aus Bayern. Kann man mit der akustischen genauso spielen, das ist quasi jetzt so die Originalversion mit der E-Gitarre. Wie gesagt, auf der akustischen geht es genauso. Spüren wir die erste Zeile gleich durch, das SM, da heißt Smear oder Small Band, das ist ein Vierteltonzieher am dritten Bund. So, und zusammen. Am Schluss sind auch wieder Smear Bands 7-7. Und die XL hassen sind Abdämpfer. Nur mal langsam. Der zweite Durchgang vom Riff ist der Anfang komplett gleich. Außer der Riff. Es ist tapmäßig, rhythmisch nicht genau aufgeschrieben. Jetzt ziehe ich es. Also den Vierer ein bisschen länger klingen lassen und dann 5, 6 auf 4 ganz schnell. So, der zweite Teil. Im Mittelteil kommt noch, ich glaube im Mittelteil ist, da kommt der Riff auch nochmal, aber dann spielt er so harmonische Dings rein. Es ist dann auch vor dem Refrain kommt das nochmal. Sonst ist eigentlich nur zum Dazusagen, es kommen noch im Refrain kommen noch Power Chords, B, E und Fis kommt vor. Nichts mehr Besonderes, also lauter Powerchords und Solo kommt noch, das ist sehr schwer, das spielt alle Stickeln auf der E-Gitarre. Und ja, das war es eigentlich im Großen und Ganzen. Super Riff, super Lied, wünsche euch viel Spaß. Danke auch Michael für den Vorschlag und alles Gute beim Spielen. Pfiat euch, ciao.